Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit kam unter den Jüngern die Frage auf, wer von ihnen der Größte sei. Jesus wusste, was in ihren Herzen vorging. Deshalb nahm er ein Kind, stellte es neben sich und sagte zu ihnen: Wer dieses Kind um meinetwillen aufnimmt, der nimmt mich auf. Wer aber mich aufnimmt, der nimmt den auf, der mich gesandt hat. Denn wer unter euch allen der Kleinste ist, der ist groß. Da sagte Johannes: Meister, wir haben gesehen, dass jemand in deinem Namen Dämonen austrieb. Und wir versuchten ihn daran zu hindern, weil er nicht mit uns zusammen dir nachfolgt. Jesus antwortete ihm: Hindert ihn nicht, denn wer nicht gegen euch ist, der ist für euch. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, der heilige Johannes hat gedacht, er sieht sich in den Worten des Herrn bestätigt, indem er auf die Demut hinweist, und er hat bei diesem Mann, von dem er Jesus erzählt, eben einen Mangel an Demut entdeckt, weil er eben nicht mit den Aposteln gemeinsam Jesus nachfolgt. Aber Jesus weist ihn eigentlich auf seinen eigenen Mangel an Demut hin. Und das ist oft genug so. Gerade wenn wir uns über den Stolz anderer erregen, der Grund, warum wir uns darüber aufregen, ist unser eigener Stolz. Das wirklich demütige Herz, die Demut, ist der Schützengraben Gottes. Wenn wir uns da hineinbegeben, dann können alle Geschosse des Feindes über unseren Köpfen hinwegzischen und sie können uns nichts anhaben. Und deshalb ist dieses Maß der Demut so wichtig. Wenn wir meinen, wir sind schon demütig genug, dann sollen wir noch demütiger werden. Und immer wenn wir sozusagen schmerzhaft am Stolz anderer uns anstoßen, dann merken wir noch demütiger werden. Denn es geht, das ist eben Kind Gottes werden. Einem Kind kann man das sagen, muss noch demütiger werden, weil es eben noch nicht so eine eigene gefestigte Meinung hat und sich da zugänglicher ist. Ein Erwachsener, der seine eigene Meinung und sein eigenes Bild von der Sache hat, der lässt sich das nicht so schnell erzählen. Aber genau hier beginnt überhaupt, dass wir fähig werden, im geistlichen Kampf an der Seite Jesu Christi zu stehen. Wir sehen es bei Hiob. Er ist dieses Kind Gottes. Der Teufel darf ihn aufs Äußerste versuchen und kann sagen, bis in sein Knochenmark hinein. Und später tut das auch, weil er ihm eben dann auch die Gesundheit raubt. Nur das Leben darf er ihm nicht nehmen. Aber diese Erschütterung, all sein Hab und Gut, das er mühsam aufgebaut hat und vor allem seine ganze Familie mit einem Schlag, alles weg. Und
Teufel sagt, nimm ihm nur alles. Du wirst sehen, wie er dir ins Angesicht fluchen wird. Und wir können menschlich nachvollziehen, dass das leicht sein kann. Muss man kein besonderer Bösewicht sein. Aber das ist für das Christentum zu wenig. Und das muss uns bewusst sein. Wenn wir wirklich Christen sein wollen, dann müssen wir hier in einer anderen Liga spielen. Denn es geht um diese Auseinandersetzung des Teufels mit Gott. Der Teufel ist aus dem Himmel hinausgeworfen, weil er eben nicht dienen will und eifersüchtig ist auf alle Geschöpfe. Und weil er meint, die Liebe Gottes ist nicht gerecht. In Wirklichkeit hat er sich nur selbst von der Liebe Gottes abgeschnitten. Er wollte zuerst Gott gleich sein und war nur ein Geschöpf. Und er wollte nicht dienen. Michael heißt morgen verehren wir. Wer ist wie Gott? Mit diesem Schlachtruf vertreibt er ihn aus dem Himmel. Und er trägt es nicht, dass andere Geschöpfe, die ihm unterlegen sind, dann zu einer größeren Gnade erhoben werden. Und er ist eifersüchtig und meint, es ist nur, weil sie eben bevorzugt werden. Und dass das keine wirkliche Liebe ist, die sie zu Gott haben, weil er eben nicht daran glauben kann, dass es wirklich eine ehrliche und reine Liebe um der Liebe willen gibt. Und deshalb versucht der Teufel Gott zu überführen und ihm zu zeigen, dass alles, was er sagt, eigentlich Lüge ist. Er will ihn aufdecken und sagen, schau, du liebst diese Menschengeschöpfe und ihre Liebe ist alles nur Lüge. Mich willst du aus dem Himmel werfen und diese Menschen, die Sünder sind, bevorzugst du. Wo ist deine Wahrheit? Ich habe Recht, wenn ich gegen dich aufbegehre. So denkt er. Und wenn der Mensch sündigt, dann gibt er dem Teufel Recht, stellt sich auf seine Seite in dieser Auseinandersetzung. Ich weiß nicht, ob ihr das mitvollziehen könnt. Und hier ist eben dieser geistliche Kampf. Auf welcher Seite stehe ich, wenn es wirklich an mein Knochenmark geht? Wie schnell sind wir Christen dabei, Gott anzuklagen? Warum lässt Gott es zu? Ich bin immer in die Kirche gegangen, war Pfarrgemeinderat, bin alle Jahre auf Maria Zöll, Wallfahrten gegangen und dann habe ich einen Unfall. Ein Bauer, der mit dem Traktor verunglückt. Warum lässt Gott es zu? Dass er vielleicht selbst auch Schuld trägt, das wird ausgeblendet und aus Höflichkeit vielleicht nicht erwähnt. Aber über Gott versucht man den Stab zu brechen. Und ich denke, hier müssen wir wachsam sein. Dass wir
uns bewusst sind, worum es eigentlich in diesen Situationen geht. Welches Spiel hier eigentlich gespielt wird. Auf wessen Seite sind wir? Oder lassen wir uns, ohne es zu merken, vom Vater der Lüge instrumentalisieren, indem wir uns verleiten lassen, gegen Gott das Wort zu erheben. Bitten wir den Herrn, damit wir wahrhaft Kinder sein können, seine Kinder, und die auf seiner Seite bleiben, auch dann, wenn es eng wird. Amen. Vergelt's Gott.